Von der Kunst des Abschieds, sich als Kunstobjekt als solches nicht verrannt zu haben, ohne dieses oder jenes, das des Alltags, der Vernunft noch zu beklagen, jede Weile doch dem tiefen Sinnen anzutragen, sei des Abschieds Ziel, nicht in Müßigkeit zu klagen, nicht das Neue zu vertagen, darum weilen wir am Zaun der Sinne, hinter denen uns die Bilder necken, hinter die wir nicht viel weiter greifen können als zu den Neuronen, denen uns die kleine Weile soll bedeuten, eine Mär. Sie nagen am Trugbild unserer Einzigartigkeit, sie bezeugen nichts als die Tiefe des Meeres im Spiegel und an das abendliche Zeitgewand erinnert uns die blaue Stunde. Hat sie noch nicht angefangen, wird sie einmal wieder sein. Ist sie dann doch schon vergangen, wird sie einer neuen Stunde keim. Das ist das Schöne, Scheue, Einzigartige des Jetzt und Hier. Das ist der Morgen, der Abschied, ohne das Gewand der Mühe über dir und mir. Leichtsam säuseln die Sammlungen der wolligen Ionen. Thank you for watching. Click like if you like it, SSM IWD and hold on to the tree.